So, willkommen zu unserem nächtlichen Soul Talk Chill Out Session, wie man das auch immer nennen könnte. So. Hier auch. Okay. Ich habe es auch. So. Daniela ist da. Guten Abend, liebe Daniela. Sehr schön. Wunderbar. Ach ja. Okay, ich komme zu dir. Ja. So. Ja, wir reden heute über Sichtbarkeit und ich sehe ja gerade ganz spontan bei dir das Emblem, was für dich steht. Genau, die Ananas, die goldene Ananas hat auch ganz viel mit Sichtbarkeit zu tun. Magst du mal erzählen, was dich mit der Ananas verbindet? Genau, also die Ananas steht für mich selber persönlich also für das Thema Lebensgenuss, Freude, Süße, dieses Aufrechte. Ich mag auch das Goldene, weil das Goldene mir einfach ein gutes Gefühl gibt. Ja? Und das ist etwas, was die Ananas symbolisieren soll. Und das Symbol, die Ananas, hat auch mich gefunden. Ja, das ist nicht so, keine bewusste Entscheidung, es wird jetzt genau das werden, was dafür steht, sondern einfach eine Symbolsuche, um das zu finden, was möchte ich transportieren und was gibt es mir. Und deshalb nehme ich sie immer mit, diese Ananas, und die hat auch was mit Sichtbarkeit zu tun, denn Menschen, die mir folgen und die Ananas sehen, denken dann immer, ach, die Tanja, da gibt es doch jemanden. Genau, man erinnert sich wieder an dich. Ne? Genau. Ja, genau. Ich habe ja keine Ananas. Ich habe wahrscheinlich bald den Fächer. Wir haben vorhin drüber gescherzt, den ich einfach wegen meinen Wechselstoffbeschwerden oder wie sagt man, ich weiß nicht mal, wie man richtig sagt. Auf jeden Fall habe ich immer Hals. Kleiner Scherz. Aber bei mir ist es der Schwan und das C, das hat man vielleicht schon manchmal als Wasserzeichen gesehen oder bei Banners. Nicht so klar offensichtlich wie bei dir. Aber ja, ich glaube sogar, dass Sichtbarkeit Dinge kreiert, die sehr unbewusst sind. Aber bevor wir da reingehen, lass uns doch kurz vorstellen, weil vielleicht haben wir heute Abend oder auch wenn das Video geteilt wird, Leute, die uns zum ersten Mal sehen. Ich sehe hier, Arnold sagt noch Hallo, schön bist du da, es sind einige schon live mit dabei. Sag doch kurz Hallo, teilt das Video, würde uns sehr freuen. Magst du kurz pitchen, was du machst, liebe Tanja? Mag ich sehr gern. Und vorher noch eine Frage an dich. Das heißt, heute siehst du die Kommentare. Jetzt sehe ich sie tatsächlich, ja. Das finde ich nicht, genau. Super, ja. Spitze, das finde ich witzig. Ja, sehr fein. Ja, ja, eine von uns hat. Eine hat es immer, beim letzten Mal war es umgekehrt und diesmal passt es. Wunderbar. Genau. Ja, für alle, die heute dabei sind oder später auch im Replay und die mich noch nicht kennen sollten, könnte ja der Fall sein. Also mein Name ist Tanja Rinusl, ich komme aus Wien. Ja, ich bin auch Online-Unternehmerin und ich begleite Frauen dabei, dass sie ihren eigenen, ich sage mal, Wow-Faktor entdecken, den Star in sich entdecken, die Strahlkraft herausholen und aus diesem Inneren heraus ihr erfülltes Businessleben kreieren. Ja, also ihren eigenen Weg gehen und ihre Selbstfürsorge verbinden mit der Bewusstheit dafür, was sie tatsächlich wollen und dafür einstehen und gehen. Und das ist etwas diese Kraft, mit Glitzer und Glamour und einfach auch Freude dabei haben, Spaß haben und entdecken, was es tatsächlich ist, also der eigene Weg. Ja. Du kriegst ganz viele Bubbles, Herzchen gerade. Bringt diese Bubbles, das hilft uns, das gibt Energie. Vielen Dank. So eine schöne Vorstellung, mir gefällt das, ja, weil diese Power da drin ist, dass du den Frauen hilfst, in ihre Echtheit, in ihre echte Power zu kommen und für sich einzustehen, ja, wo immer sie gerade sind. Und auch zu unserem weiblichen Glitzer. Hang. Ich sag mal, also ich finde Glitzer cool. Ich glitzer nicht nur so an der Stirn.
Aber ansonsten, Aber ja. jetzt denke ich mir gerade, jetzt würde ich auch deinen Fächer gut gebrauchen können. Das wird immer, gibt es ja Hast du schöne auch einen? Hitze. Ja, Ja. Hitzemalungen. Aber ich glaube, das ist so ein bisschen Freude, Nervosität, Aufregung, aber diese Ja. freudige Aufregung, die dazugehört. Wer Ja. weiß, vielleicht gehört es bald zu meinem Brand und ich verschicke meinen Kunden einen Fächer, wer weiß. Bringt ein bisschen Buddles, die Frauen, die das cool fänden. Ich stelle mich derweil mal vor. Ich zeige Unternehmerinnen, also die schon weg von Selbstständigkeit sind oder es schaffen wollen, von Selbstständigkeit zur Unternehmerin zu werden, nicht mehr Zeit gegen Geld zu verkaufen. Denen zeige ich, wie sie den Zugang zu ihrer Seele öffnen, wie sie ihre Intuition für ein erfolgreiches, entspanntes Geschäften einsetzen und somit viel mehr Freude und Leichtigkeit mit reinbringen und meistens dann auch staunen, wie leicht sie skalieren können. Wir reden über energetische Automation, aber natürlich auch digitale. Die meisten kennen die digitale Automation und wissen nicht, was energetische Automation ist. Und das ist halt mein Fachgebiet. Je, wir haben auch neue Leute hier. Hallo, liebe Silvia, so schön, dass du dich zeigst. Auch dir einen schönen Abend. Willkommen. Hallo, hallo. Ja, genau. Also sagt Hallo, macht Bubbles, Herzchen, Likes und so. Das gibt uns eine gute Energie. Teilt das Video idealerweise gerade jetzt, wenn es live noch stattfindet. Wir haben total Freude daran. Ja, Sichtbarkeit. Ich meine, dass wir das sagen, teilt unser Video. Wir haben Freude, wenn ihr unsere Botschaft verteilt. Das ist auch Sichtbarkeit. Ja. Mhm. Braucht es eine Nummer, bis man das sagen kann, stimmt's? Ja, und dieses Dasitzen und so selbstverständlich und bitte teilt doch. Teilt es, teilt die Botschaft, bringt es raus, macht mit, stellt eure Fragen und dass wir einfach auch so hier sitzen, ganz entspannt und darüber sprechen, auch so wie Ja. du es schon angekündigt hast, über die Erfahrungen, über Up and Downs, ja, und Ja. was Sichtbarkeit alles bedeuten kann und was alles dazugehört. Ja. Ja. Ich glaube, so im klassischen Sinne ist meine Vermutung, ich sage einfach mal, das ist meine Vorannahme, wird Sichtbarkeit eher verbunden mit dem, okay, ich brauche Reichweitenaufbau, ich brauche einen Funnel, ich brauche die Seite, ich muss die Fanpage haben, ich muss dieses und jenes haben, aber es steckt ja in Wahrheit viel, viel mehr dahinter. Und es könnte sogar sein, dass jetzt einige Zuseherinnen und Zuhörer denken, was redet die da? Reichweite, Audience, Fanpage. Manche kennen dieses Vokabular gar noch nicht. Wir zwei, wir kommen aus dem klassischen Online-Business. Wir haben diese Ausbildung, wir können das für unser Geschäft kreieren. Wir können auch die Zahlen tracken, Funnels bauen, Sales Pages und so weiter und so fort. Das ist für viele auch schon chinesisch. Stimmt, aber hast du recht. Ja, gar nicht wieder dran gedacht. Ja, richtig. Ja, aber tatsächlich gehört es auch zum Handwerk eines Online-Unternehmers, zumindest wenn er schon einfach weiß, dass er keine Salespage braucht, um zu verkaufen zum Beispiel. Eine Salespage ist eine Verkaufsseite, eine Landingpage sagt man auch, wo alle Informationen zum Angebot drauf sind. Und das hat sehr viel auch mit Psychologie, Verkaufspsychologie zu tun. Und da gibt es natürlich ganze Abhandlungen und ganze Online-Kurse und Premium-Programme und so weiter und so fort. Ich habe auch mal so eines verkauft. Und das ist, würde ich sagen, eine Wissenschaft. Ja. Aber Aber entwickelt sich immer weiter. entwickelt sich immer weiter ja. und ist noch lange nicht vom Tisch. Es hat immer wieder Gerüchte gegeben, dass Funnels und so nicht mehr populär werden, und diese Meinung bin ich gar nicht. Aber auch das braucht Sichtbarkeit. Also ich habe da kürzlich eine Ad gesehen, das Facebook-Werbung von sogenannten Ad-Spezialisten. Die haben gesagt, sie würden einem helfen, 6-, 7-stellig zu werden mit Facebook-Ads und die Reichweite zu erhöhen dadurch. Und dann habe ich ihre Fanpage angeschaut und sie hatten keine 100 Likes. Na, was hältst du davon? Das ist eine sehr tricky Frage, weil ich glaube, dass es einerseits davon abhängt,
gerade in der Online-Welt, oder fangen wir es mal so an, von ein bisschen hinten, ja, als ich da reingestürzt bin, total, ja, sagt man mit der rosaroten Brille oder eigentlich so null Ahnung, irgendwas so, wow, ja, und natürlich auch immer Reichweite und das und fünfstellig und sechsstellig und siebenstellig und Ja, das ja. zieht ja dann alles. Wow, wow, was ist hier wohl wirklich alles möglich, ja? Mhm. Und auch so, wenn ich dann denke, okay, und die haben dann wenig Likes. Und das ist so spannend, dass du sagst, weil ich hatte mal ein Gespräch mit einer damals noch potenziellen Kundin, sie ist dann Kundin geworden und da ist so darum gegangen, Sichtbarkeit, auch so um das Thema, aber auch eher so, wie kann sie sich selber verwirklichen, das war das wirkliche Grundthema. Mhm. Und sie war genauso, ja, kannst du mir da helfen, weil du hast nicht viele gefällt mir Klicks da drauf. Ja, ja. Ja? Sie hat sich aber dann entschieden, weil sie einfach gemerkt hat, was hier stimmt oder halt stimmig ist. Und Ja. sie hat dann ihren Weg gefunden. Und Ja. das ist auch so. Also kommt meiner Meinung nach nicht mehr so viel drauf an, okay, wie viele Likes und oder wie viele Ja. Follower sind drauf. Was ist die Intention dahinter? Und ich brauche nicht auch so in der Online-Welt jetzt XY 1000 Follower, um ein gutes Geschäft aufzubauen. Definitiv, ja. Ich denke, es ist sehr stark abhängig davon, worum es geht, was Worum man es geht. verkauft und was man anbietet. Jetzt in diesem Fall fand ich es nicht sehr glaubwürdig, dass sie sagen, wir helfen dir zum sechsstelligen Business, siebenstelligen Business. Wir zeigen dir unsere erprobte Strategie, hieß es auch noch. Und sie hatten keine 100 Likes. Denn ich weiß aus Erfahrung, ich habe mein siebenstelliges Business mit Facebook-Ads aufgebaut. Ich bin Fan von Ads, obwohl ich jetzt über 8 Monate keine mehr geschaltet habe. Ich mache gerade ein anderes Experiment. Ich habe das so aufgebaut und ich weiß aus Erfahrung, dass man dann automatisch Likes kriegt, wenn man es richtig macht, von der richtigen Zielgruppe. Ne? So habe ich meine, jetzt, ich weiß nicht mal genau, 3000 irgendwas gewonnen. Das heißt, die Leute, die bei mir geliked haben, sind wirklich meine Zielgruppe. Und das ist auch ein Hinweis dann für, ich meine, ich bin total einig, jeder fängt mal an. Ne? Aber dann sollte die Botschaft nicht so sein, als ob man noch nicht, als ob man schon lange auf dem Markt ist und das schon lange ist. Genau. Also ich sehe das wie du. Es ist nicht immer schwarz oder weiß. Ja. Also ich habe damals mit siebenstellig hatte ich etwas, glaube ich, um die 2000 Likes. Und ich hatte Leute, die mir geschrieben haben und gesagt haben, das könne nicht sein, dass ich diesen Umsatz mache mit dieser Reichweite. Und Reichweite, Ja. genau. Und Reichweite ist ein Thema und das andere ist die Sichtbarkeit. Also ich war sehr wohl sichtbar, war permanent sichtbar, ich war konstant sichtbar, ich habe mich gezeigt und geschrieben und geteilt, was mich gerade beschäftigt hat. Darin bin ich richtig gut schon. Das mache ich seit Jahren und ich denke, darum hat es auch gut funktioniert. Aber die Reichweite, die war nicht, also ich bin nicht zu vergleichen mit einem Bodo Schäfer oder anderen Größen der Szene in persönlicher Entwicklung und Online-Business, die wirklich nach 30 Jahren Geschäften eine Reichweite haben, die mindblowing ist. Ja, das ist eine andere Nummer. Ganz, ganz korrekt. Spannend wäre auch, so vielleicht auch so eine Frage, an die du zusehen, so zum Thema Sichtbarkeit, was Sie da interessiert, wie Sie das sehen oder einfach so, Ja. wow, ja, es ist so, was sind da die Fragezeichen im Kopf? Ja, genau, stellt eure Fragen oder schreibt einfach mal hin, was habt ihr für Sichtbarkeitsthemen? Was plagt euch da gerade? Was denkt ihr, ist bei euch betreffend Sichtbarkeit gerade ein Knoten? Ja. Knoten ist gut. Ja, oder ein Hindernis. Ich weiß noch, also bei mir war es auch zeitweise, sogar nach Jahren, wo ich mir schon gewohnt war, sichtbar zu sein, hatte ich auf einmal eine Phase der Angst. Kennst du das auch? Ja. So eine Angst. Gell? Es gibt verschiedene Ängste, nämlich die Gründe sein könnten, sich nicht mehr zu zeigen oder sich gar nicht zu zeigen. Ja? Was war es bei dir? Bei mir war es am Anfang
okay, ich habe jetzt zuerst mit der Gruppe begonnen. Das war für mich selber auch noch wie so ein kleiner geschützter Rahmen. Ja, das Ja, ist sehr sozusagen. schön. Ja, Also ja, das war auch so für mich selber so ein bisschen wie ein Übungsfeld. Aber ja. also mein erstes Live war ja gar kein Live. Ich habe das ja dann über Video aufgenommen, ungefähr 30 Mal gefühlt aufgenommen, weil es nie perfekt war. So spannend. Ja, also das war total, es war eine Herausforderung, einfach so mal hineinzugehen, einfach darüber zu sprechen, was ich denke oder worum es geht oder was die Botschaft überhaupt ist. Ja? Und das war so, okay, ich mache kein Live, ich setze das Video rein. Und das Spannende dabei war, also ich komme aus Österreich, aus dem Süden von Österreich. Wir haben ja einen ziemlich starken Dialekt. Ich bemühe mich ja heute sehr, ja, hier zu sprechen. Ja, und ich hoffe, man versteht mich auch. Ja, doch. Aber das war zum Beispiel am Anfang, ich habe es dann auch so Freundinnen gezeigt und die haben sich am Anfang totgelacht. Ja, so wie, das bist ja gar nicht du oder das ist ja nicht die Sprache. Ja, und so kann man das ja nicht machen. Und das war dann auch so, okay, geht das? Also selber dann dieses Hinterfragen, funktioniert das, wird man nicht verstehen. Ja? Und das waren so die ersten, diese Ängste oder halt diese Zurückhaltung, gar nicht am privaten Profil oder gar nicht so rausgehen. Auch die Steigerung dahingehend, wenn es auf dem Privaten ist, was wird denn das Umfeld denken? Was werden die denn dazu sagen? Was halten die davon? Ja? Das ist spannend, ne? Ja. Welche Kritik kommt. Und bei Ads ist wieder was anderes und. Bei Ads diese Angst vor Trollen, ne? Die können recht bösartig sein. Mhm. Oder was war es bei dir bei den Ads? Bei den Ads, also auch diese, ja, einfach nicht sehr nette Kritik, nennen wir es einfach so. Ja, also, und auch damit, am Anfang dachte ich, damit kann ich super umgehen. Ist ja okay, man muss nicht jedem gefallen, es ist logisch, das passiert, das ist so. Ja, so ist es, ja. Und ich habe dann aber gemerkt, beim nochmaligen Schalten, plötzlich hat das alles länger gedauert. Weil ich dann doch irgendwie sage, oh, was ist, wenn es jetzt wieder passiert, wenn wieder die Kritik kommt. Ja. Spannend. Ja. Also diese Angst, was denken die anderen? Ich glaube, das haben auch viele. Ja. Ich sehe jetzt hier die Silvia, die schreibt, vielen Dank für dein Einlassen. Perfektionismus ist bei ihr der Knoten. Sie schreibt noch, ich bin Digital-Immigrant. Was bedeutet das? Kennst du den Begriff? Nein, Digital-Immigrant? Habe ich noch nie gehört. Kannst du vielleicht das kurz beschreiben, liebe Silvia? Aber Perfektionismus, ja, das kann einem echt im Weg stehen, im Sinne von, ja, ich schaue den, wie du mit dem Video, ne, 30 Mal aufnehmen oder ich schaue den Artikel nochmal an oder gebe ihn nochmal zum Gegenlesen und da wird nochmals was gemeckert und da vielleicht warte ich doch lieber oder eigentlich bin ich doch nicht gut genug und dann wird es nie was. Dann wird es nie was, ja. Oder kennst du das vielleicht früher, wenn du fängst an zu schreiben und dann, so kann ich das dann nicht formulieren. Und du schreibst und irgendwann ist es so ausgelutscht, du kannst gar nicht anders formulieren und du brauchst für einen Post ewig oder für das Thema, was du rausgeben willst, ist ja egal wo. Und dann zum Schluss entscheidest du, mache ich nicht. Ich lasse es bleiben. Ganz am Anfang hatte ich das, ja, das stimmt. Ja. Solche Themen auch, ja. Dieser harte Kritiker, ja. Und das Thema Perfektionismus, ich stelle fest, das hat viel damit zu tun, dass man sich selber, ich nenne halt im Moment dieser Lieblingsbegriff gerne, sich selber auf ein Podest stellt. Und das ist aber unbewusst. Das heißt, man hat so hohe Ansprüche an sich selber, man will so viel von sich selber verlangen oder verlangt, man tut das auch, dann ist man eigentlich darum das hohe Podest höher als wirklich ist oder was verlangt wird oder was gesehen werden möchte. Und dabei heißt es ja eigentlich, wir wissen es, wir beide, die Leute wollen uns einfach ganz echt sehen. Ne? Also wenn ich jetzt entscheiden würde, nur weil ich jetzt diese Wechseljahrprobleme habe, diese Heiß-Kalt-Phasen ständig, das ist ja peinlich, ich zeige mich lieber nicht, ich hätte jetzt seit Wochen nichts mehr gemacht. Es gibt kein Live.
Ja. Nein, es gibt kein Live. Ich hab Wechseljahre Beschwerden. Ja, und mein Trick ist, dass ich es anspreche. Ne? Also, Ja, ja, mit einbauen, mit reinnehmen. Ja. blöden Spruch machen, das ist meine Art jetzt. Ne? Und ein bisschen, ja, und dann, das hätte ich früher, ich habe mich früher auch auf den Sockel gestellt. Ich habe es aber auch nicht bemerkt. Ich merke, das sind wunderbare Menschen, die machen das aus Versehen, einfach aus der Härte heraus, einem harten Anspruch heraus. Und das habe ich früher auch mit mir gemacht. Und diese Version von Chantal früher, die hätte nicht über sich lachen und blöde Sprüche machen können, betreffend den Fächer. Ne? Wie hast du das verändert? Oder wie bist du da schrittweise dorthin gekommen von dieser früheren Chantal zu der jetzigen, die einfach da sitzt mit dem Fächer und sagt, ja, wir sind diese Wechsel, irgendwas Beschwerden, la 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 la. Wie habe ich das verändert? Ich habe durch die persönliche Entwicklung, die ich seit Jahrzehnten mache, herausgefunden, dass ich mich zurückhalte wegen diesem Anspruch an mich. Und dann bin ich noch tiefer gegangen. Warum habe ich diesen Anspruch, dass ich so perfekt sein soll, dass alles perfekt sein soll? Und darunter habe ich herausgefunden, dass ich denke, die Leute wollen mich so. Es geht ein bisschen in die Richtung, was du sagtest, was denken die Leute? Ich dachte, die Leute wollen mich perfekt, die wollen mich sonst nicht. Und dann, wo ich gecheckt habe, dass das der wahre Grund ist, dass darunter nichts mehr liegt, habe ich für mich entschieden, ich will diesen Druck nicht. Ich will nicht jedem gefallen, das geht ja gar nicht. Das habe ich bewusst dann erarbeitet und entschieden, ich bin einfach, wie ich bin. Und die Leute, die das gut finden, die sind da, und die es nicht gut finden, das ist ja das Schöne an Social Media, die können mich deabonnieren, entfreunden, meinetwegen, das ist nicht mal mehr nötig, man kann sich deabonnieren und dafür sorgen, dass man die Beiträge von diesen Menschen nicht sieht. Ne? Genau. Und dann das war wie das war so, ja genau, das war so entlastend. Auf einmal so, ich muss niemandem gefallen. Ich muss nicht mal mir gefallen. Ich habe angefangen, mir frisch von der Leber weg anzugewöhnen, mich zu zeigen, schriftlich oder jetzt per Video oder so. Also auch solche Sachen wie jetzt. Ich meine, wir haben nichts vorbereitet als einfach das Thema, und wir haben uns einige Male noch kurz geschlossen, einfach nur mit der Freude. Wir freuen uns und so. Genau. Ja. Und beim ersten Mal haben wir, glaube ich, ein paar Minuten vorab ein Gespräch gehabt. Das war es dann auch schon. Ja. Mit der Zeit kommt man so rein und ja. Und ich glaube, wir haben ja auch genug Geschichten zu erzählen und genügend Erlebnisse. Also da kann man ja viel aus dem Nähkästchen halt auch plaudern. Ja? Total. Und Erfahrungen Ja. teilen. Ja, Ja, total. schön, Wie ja. hast du deine ersten Ängste? Also es ist ja auch so, also zumindest so habe ich es für mich erlebt, je öfter man es tut oder je öfter ich es tue, umso leichter wird es. Ja? Und was ich mir ja vorher nie vorstellen habe können, ist, dass ich Freude daran habe, dass es mir Spaß macht. Dass es mir Spaß macht, einfach hier auf den Knopf zu drücken, sagen, so, und jetzt gehe ich live zu dem Thema. Hallo Welt. Da bin ich jetzt, ja, und dann, okay. Und so lange dauert es eben, wenn es manchmal nur 10 Minuten sind, sind es 10, manchmal ist es dann eine halbe Stunde, dreiviertel Stunde, wie es passt und was gerade herausfließt, ja. Und ja, und es macht Freude, es macht Spaß. Und das hätte ich mir vorher nicht vorstellen können. Ich habe immer gedacht, oh Gott, ja. Also es war eine gewisse Art, es ist von Training, es ist nichts anderes wie halt, drück halt drauf, probier es. Es ist eine Art Komfortzonending. Ne? Genau, ja. Ähnlich wie Sprechen vor Leuten. Ich meine, wir sprechen ja vor Leuten, einfach online. Ich war ja früher Trainerin für Präsentationstraining von führenden Leuten, also Führungspersonen. Und man sagt ja auch, dass eine der größten Ängste des Menschen, vor Leuten öffentlich zu sprechen, nebst der Angst zu sterben. Und das ist sehr beeindruckend. Ne? Und
online ist es ja nichts anderes. Aber in dem Moment, wo man das schafft, ist es eigentlich nichts anderes als ein Komfortzonensprung. Man springt aus seiner Welt heraus im Vertrauen, da passiert, es gibt auch diesen Spruch where magic is, ja, out of the comfort zone. Ja. Da ist die Magie im wahrsten Sinne des Wortes. Und danke, dass du sagst, dass du nicht gewusst hast, wie sehr es dir Freude macht, weil der Mensch ist dann in seinem Ding, in seinem Bubble und sagt, nein, das will ich nicht, das macht mir nicht Spaß. Nein, dann es fühlt sich nicht gut an, dann kann es nicht gut sein für mich. Nein, Chantal. und aus dem heraus beurteilen wir die Dinge und wir sperren uns eigentlich ein. Ja. Und das ist wirklich nur so ein Drübergehen. Das war dann auch irgendwann in meinem privaten Profil. Dann habe ich einfach die Entscheidung getroffen, okay, du musst es ausprobieren, um zu sehen, was tatsächlich passiert. Weil alles vorher ist ja nur im Kopf. Ja. Und es war dann, es ist nichts passiert. Nichts von all dem, also was ich mir vorgestellt habe, so mein, oh mein Gott, oder keine Ahnung, was sein wird. Nein, war es nicht. Ja. Und das ist fein. Oder es passieren ja dann so Hoppalas, wo du plötzlich, du möchtest in der Gruppe live gehen und plötzlich machst du das alles auf deinem Privaten. Ist mir auch passiert. Ein Interview, ja, speziell für Gruppe und plötzlich war das dort und ich habe es nicht gewusst. Wow, da kommen Kommentare von Menschen, die können gar nicht in meiner Gruppe sein. Also, das ist auch so eine Erfahrung, aber oh, schau, auch hier. Ja, also aus Hoppalas überlebt, genau, nichts Schlimmes passiert. Ja, cool. Ist auch das passiert. So schön. Silvia schreibt, Digital-Immigrant ist, jetzt bin ich gespannt. Ich bin nicht mit der Technik und digitalen Welt aufgewachsen. Dann bin ich ja auch Digital-Immigrant. Ich habe mir alles selber beigebracht. No, du auch? Ja, genau. Es war Coaches gebucht, Programme gebucht. Also ich weiß noch, ich habe 2004 begonnen mit meiner Selbstständigkeit, Teilzeit. Und dann habe ich auch meine eigene erste Webseite selber gebaut. Ich habe mir das selber zeigen lassen und habe dann damit gerade 3 Kunden gewonnen. Muss ich sagen, das war schon geil. Das war noch möglich damals. Ne? Ja. Und 2006 habe ich angefangen mit meinem ersten Newsletter über die Webseite. Damals ging das noch über Plugin-Systeme. Das ist jetzt nicht mehr empfehlenswert. Aber auch dort habe ich verstanden, dass sich meine Sichtbarkeit bei den Leuten, wo das Eis schon gebrochen ist, die mir schon ihre E-Mail-Adresse angegeben haben, dass ich die erweitern und verstärken kann mit der Pflege dieser Kontakte. Ja, das ist der Newsletter eigentlich. Ja. Ja. Genau. Also es gibt ja. Bitte. Entschuldige. Nee, du. Ich wollte sagen, es gibt ja mehrere Arten der Sichtbarkeit oder wie du eben in Kontakt kommst oder die Nähe aufbaust, weil es geht ja eigentlich nur auch um Aufbau der Nähe, um Verbindungsaufbau, Bindungsaufbau, Vertrauensaufbau, ja, und dass man sich kennenlernen darf. Ja, und das, so wie du selber sagst, auch die Leute dürfen entscheiden, ja, gefällt mir, passt mir. Ich kriege ein Feeling dafür. Ich glaube, dafür müssen wir auch sorgen, dass die Menschen ein Gefühl kriegen dürfen, okay, ja, die Chantal, da sitzt die Tanja, da ist die Silvia, ich weiß nicht, wer jetzt noch alles zuschaut, egal wer, dass einfach diese Nähe entstehen darf. Und das funktioniert super. Digital auch. Ja, total. Es funktioniert nicht, wenn die Leute denken, sie müssen sich verstecken aus Angst. Man würde sie jetzt sehen, man könnte ihnen was wegnehmen. Ich weiß gar nicht genau, was die Angst da ist, wenn statt ein Profilbild ein Katzenbild oder ein Blumenbild auftaucht. Ne? Das erlaubt nicht die Nähe. Ne? Wir gehen auch nicht, sagen wir, wenn wir ein Date haben, gehen wir auch nicht in die Bar mit einem Sack über dem Kopf. Sondern Date-Roulette. Ja, oder wenn ich denke, damals, wo ich mich selbstständig gemacht habe, war ich offline sehr intensiv unterwegs. Online war ganz neu. Ich habe es immer geliebt und auch gemacht, aber offline musste ich natürlich Gas geben. Man ging an Netzwerk-Meetings, an B2B-Angebote. Ich ging an Messen, Gewerbemessen, überall Hände geschüttelt, mich vorgestellt, gepitcht, also gefühlt tausende Male.
das macht man auch nicht mit einem Sack über dem Kopf, sondern man macht das in der besten Version mit einem guten State und mit dem aufrichtigen Ziel, Menschen kennenzulernen und sich für sie zu interessieren. Also das würde ich auf jeden Fall empfehlen. Ne? Und online ist es genauso, wie du sagst. Ja. Und das Ja. finde ich auch schön, dass du es noch erwähnt hast, sich für sie interessieren. Ja. Und dass man das sind ja gigantische Tools oder Möglichkeiten, die wir haben. Ja, also jetzt, wenn wir alles Digitale hernehmen und das nicht irgendwie, das kann ja auch passieren, schau mal, was auch du dazu sagst, dass ich dann das Ganze als Last empfinde, dass dann plötzlich Social Media wird Last, E-Mail schreiben wird eine Last, also weil so, ach, ich muss da immer wieder irgendwas zeigen, ich muss mich immer wieder zeigen, ja. Und eigentlich, da geht es gar nicht so drum. Also den Druck hatte ich am Anfang auch, dieses, ich muss permanent irgendwas tun, ich muss, ja. Das stimmt gar nicht. Ja? Das kann natürlich auch davon abhalten, sichtbar zu werden. Und das stimmt nicht. Ja. Wie machst du das jetzt? Es ist jetzt insofern gelassener, weil es ist ein gewisser Plan dahinter, aber auch vielmehr, würde ich sagen, aus dieser inneren Gelassenheit heraus einfach zu sagen, ich muss nicht permanent, nonstop hier sein, um sichtbar zu sein, weil das nicht das Verständnis dafür ist. Und ich glaube auch, die Momente, die man hat und genießt und die man dann später auch teilen möchte, das muss ja nicht immer gleich sein. Ja? Und das Komische ist auch, also die Spiegelung Retour ist, oh, du bist so präsent, du bist so viel da, wirklich. Und dabei ist es überhaupt nicht mehr so. Also für dich ist es kein, es ist überhaupt nicht mehr so, ja, weil ein anderer Umgang damit da ist, ein anderes Verständnis. Genau, du hast ein bisschen die Strategie angetönt. Ne? Du hast jetzt ein Gefäß, ich empfinde das als sehr beruhigend. Wenn ich weiß, so und so mache ich es und das ziehe ich jetzt durch. Selbst wenn ich etwas Neues ausprobiere, ich gehe immer in die Energie von Experimenten und Experimente sind bei mir mindestens 3 Monate dauern, damit ich wirklich ernsthaft dann analysieren kann. Und das entspannt mich, sogar bei Experimenten. Und wenn es dann eingebürgert wird, weil es super war, dann entspannt es mich zu wissen, ich weiß, was ich tue, ne? Und was nachher kommt. Also ein bisschen Strategie braucht es immer. Das kann sehr entspannen. Und was du auch noch sagst, oder was ich gespürt habe, wenn ich dir zuhöre, ist dieses Vertrauen. Ja, dranbleiben, aber Vertrauen, die Verbindung zu den Leuten ist da, sogar so sehr da, dass sie es empfinden, dass wir immer da sind. Mhm. Seltsam, oder? Ja. Also, oh, Mega. Funktioniert. Das ist Energiearbeit, ja. Ja. Dann, weißt du, was auch noch aufgefallen ist, außer jetzt hat jetzt vielleicht jemand das noch in den Kommentaren geschrieben, gerade so am Anfang, ich bin ja noch nicht so lange online unterwegs wie du, aber am Anfang war es so, oh, wer sieht denn das überhaupt? Weil wenn die Response nicht so da ist, keine so Resonanz, so wenig Likes oder wenig Kommentare oder irgend sowas, dann war es in meiner Welt immer so, oh, das interessiert niemanden. Das sieht niemand. Und das ist auch nicht die Wahrheit. Nein. Lass uns kurz wir machen gerade 2 Sachen. Die Frage von Silvia beantworten, wie lange wir schon online sind. Du bist 3 Jahre Online-Unternehmerin, gell? Ja, seit 3 Jahren im Online-Bereich tätig, ja. Genau. Und ich bin 100% online seit 2015. Da hat mich ein schwerer Unfall quasi dazu gezwungen, aber ich war vorher schon, also selbstständig habe ich mich Teilzeit 2004 gemacht und wie gesagt von da an schon digital voll fasziniert und habe immer beides gepflegt und auch erfolgreich gepflegt, also und weitergebildet. Aber 100% mache ich seit 2015, wobei ich auch, wenn nicht gerade eine Pandemie herrscht, gerne auch Offline-Seminare kombiniere dann. Das ist etwas ganz, ganz Geiles, das zu kombinieren, wenn man sich da online
mit tiefen Beziehungen befasst hat und dann diese Menschen trifft, das ist einfach, boah, gell? Ja, ich Ja, werde es jetzt dann wirklich erleben im November. Und da freue ich mich auch schon mega. riesig drauf. Ja, Machst du genau. eins oder bist Ja, du dabei? nein, ich mache eins und jetzt ist wirklich das erste. Also Mannhöfen, also Teilnehmerinnen kenne ich ja schon, die wir wirklich schon dann privat treffen können. Und jetzt lässt es ja wieder alles zu und jetzt werden wir dann, oder ich dann Ende November eben hier in Wien den Live-Workshop dazu veranstalten. Und Mega. das ist mega, ist für mich der Ja. nächste große Wow, was ich immer haben wollte, dass die anreisen von überall her Ja, und sagen, ja, wir kommen. Und das ist toll. Ja. das Und ist sehr manche schön. kenne ich bisher nur von den ganzen Online-Beziehungen, Das den sind die Früchte Online-Calls. von Sichtbarkeit. Ne? Ja, Sichtbarkeit erlaubt, dieses Vertrauen aufzubauen, respektive, wenn wir uns einlassen, uns zu zeigen, erlaubt es jenen, die uns sehen, selbst die, die wir nicht merken, na, du hast gerade angetönt, wir merken es noch lange nicht, die uns sehen, dass sie uns spüren, erfassen können. Und da ist etwas, was unbemerkt passiert, mit der Kontinuität unserer Sichtbarkeit beginnen wir diese Beziehung aufzubauen, die auch in die Tiefe geht. Ja? Die Leute, die reflektieren, vor allem unsere Idealkunden, die sich hier angesprochen fühlen durch unsere Postings, die beginnen sich damit zu befassen, was wir wie kommunizieren. Es macht was in ihnen, es resoniert auf eine Weise und wenn es positiv resoniert, irgendwann entscheiden sie sich für den nächsten Schritt näher zu kommen. Du hast die Facebook-Gruppe angetönt, wir haben beide eine. Oder wenn wir ein Angebot vorstellen, vielleicht möchten Sie was mit uns trainieren, ein kleineres Programm oder vielleicht wissen Sie auch, ich bin auch eine, ich weiß immer gerade, wenn ich größere Programme will von jemand, auch wenn ich noch nicht lange in ihrer Welt bin, dann bin ich die, die nach einem High-End-Angebot fragt. Das kann alles auch passieren, gerade wenn man schon ein bisschen geübter ist, online Leute zu erfassen. Ja. dann darfst du ja auch, und das gehört ja auch zur Sichtbarkeit dann dazu, auch von deinen Angeboten erzählen. Ja, mache ich gerne, mache ich gerne. Wir haben ja die Visibility Masterclass, die startet ja gerade am Mittwoch. Ich will aber noch kurz auf Daniela eingehen. Sie hat noch geschildert, was sie zurückhält bis gestern. Sie schreibt alte Muster, erst die Ausbildung, dann die Stelle und die Arbeit. Weiß ich nicht genau, was du meinst damit. Du meinst alte Muster aus dieser Zeit, wo du in Ausbildung warst und dann an der ersten Stelle warst, hast du da alte, unangenehme Sachen kreiert, die jetzt dich blockieren, nehme ich mal an. Ne? Kannst ja kurz bestätigen, liebe Daniela. Das sind natürlich alte Erfahrungen, das ist sehr böse. Ne? Weil man weiß, oder gerade wenn man Mobbing-Opfer war oder Diskriminierungsopfer oder wenn man gestalkt worden ist, wenn man solche Dinge erlebt hat, das ist dann schon eine Nummer, sich dann Ja. beruflich sichtbar zu machen. Weil das sitzt sehr tief, ja, Ja. diese Erlebnisse. Und dann kann es schon auch sein, dieses, ich möchte es hier nicht erfahren und es nicht tun. Ja. Oder auch wenn das eigene Selbstbild nicht, sagen wir, nicht gestärkt ist, ja, oder die Wahrnehmung hier verzerrt ist. Ja. Ja. Oder auch das Aussehen. Also da wäre ganz, ganz ein tolles Beispiel. Du hast es ja vorab noch erwähnt, ja, der Sichtbarkeit hat so viel mit Persönlichkeitsentwicklung zu tun. Ja, weil es geht da wirklich, wirklich um dich als Person, alles hier drumherum. Und da durfte ich auch mal mit einer sprechen und die hat gesagt, sie hätte sich nie gedacht, dass es so viel mit Persönlichkeitsentwicklung zu tun hat, weil die hat, ich glaube, so Fitnesstraining, Yoga, irgendwas in die Richtung. Ja? Und sie entspricht aber nicht diesem klassischen Bild, den man hat von einer Yogatrainerin. Ja, total dünn oder irgendwas. Ja? Und sie hat gesagt, und da ist das erste Mal aufgeploppt, wer wird mich denn ernst nehmen? Ja, auch solche
Es kann alles Mögliche dann plötzlich da Schönes aufpoppen und Beispiel. vorher war es nicht Ja, bewusst. Ja? ja. Es ist Und tatsächlich verschiedenste Layers bietet es an, die man, ich sage immer, es ist ein bisschen wie bei Super Mario, ne? Dieses Computergame. Wir haben da verschiedene Levels und dann manchmal muss man wieder von Anfang anfangen und am Start nochmal loslegen und nochmal. Oder dann hat man dann die ersten 2, 3 Levels geschafft endlich. Und dann auf dem ganz Neuen, wo man noch nie war, ist wieder alles ganz anders. Aber am Ende ist es immer dasselbe. Super Mario geht da durch, ist tapfer, er gewinnt was, oder er kriegt Waffen oder er verliert was. Es ist eigentlich immer dasselbe. Aber was ich auch gerne sage, es ist wie an der Fasnacht. Ne? Immer ein ähnliches Thema, aber immer in einem anderen Kostüm. Sobald man ein Level geknackt hat und aufs nächste kommt, denkt man, je, Thema erledigt. Und dann kommt dieses Sauhund wieder mit einem anderen Kostüm. Man erkennt es nicht gerade sofort. Ja, das ist wirklich persönliche Entwicklung pur. Und deshalb ist es auch immer fein, genau an dieser Stelle eben, so finde ich das, Begleitung zu haben, dass du hier einfach deinen nächsten Schritt gehen kannst. Ja. Du hast auch immer Coaches gehabt, gell? Ja. Ja, permanent unterbrochen. Und das haben auch so am Anfang immer, wann hört denn das auf? Nur mehr eins, nur mehr das. Aber es ist nicht nur mehr das, weil es kommt das Nächste. Und das auch hier verschiebt sich das. Ja, wer sagt, das bringt mich wieder weiter. Das ist der nächste Schub. Ja. Das will ich haben. Das hilft mir. Das unterstützt mich. Ja, geht schneller. Das ist eine der größten Illusionen, die der Mensch sich erzählt. Ich weiß gar nicht warum. Zu denken, ich brauche nur das eine, das erlöst mich für immer und ewig. Und dann kauft man dieses Coaching, da ein Premium-Programm, da eine Masterclass, da ein 1:1 und denkt, nachher bin ich für immer erlöst. Und damit auferlegt man sich eigentlich das größte Leiden, was man je kriegen kann, weil das ist wirklich eine Illusion. Du hast das schön gesagt, im Vertrauen sein hier. Na, wenn es sich öffnet, ich sage immer, wenn es sich öffnet, geh diesen Schritt, geh damit, hol dir das und vertraue, dass du das dann kriegst, was du gerade wuppen kannst, was du gerade mitnehmen kannst. Ja. Und manches zeigt sich auch ein bisschen später, auch das passiert. Aber ja. Du erntest immer die Früchte, also du kriegst immer ein Ergebnis. Total, ja, das ist ja wie, also mein Vater ist Gärtner, wobei ich habe ja gar keinen grünen Daumen, aber von Gärtner und von Bauern, ich liebe das, auch bei Bauern, um ihre Felder zu gehen und zu staunen, wie diese riesigen Maisfelder entstanden sind aus diesem kleinen Samenkorn. Ne? Für mich sind das Magier. Oder die Sonnenblumenfelder, dann stehe ich da so und staune und schaue die Sonnenblumen hoch und denke, boah, ne, aber alles wurde mal gesät. Und wenn der Bauer ständig dahin ginge, jeden Tag die Samen wieder ausbuddelt, um zu schauen, ob es wirklich Wurzeln schlägt, oder gefühlt nach 2 Wochen aufhört zu, was auch immer, falls man künstlich Wasser geben muss, zu tränken, wenn er aufhört damit, weil er denkt, es wird eh nichts. Ne? Das so Zeug machen wir. Wir machen so Zeug. Ja. Und Sichtbarkeit ist oft, ich erlebe das immer wieder, auch bei ehemaligen Kunden leider, dann trauen sie sich. Und bei sehr charismatischen ist es oft so, dass sie sehr schnell, sehr reichhaltige Response kriegen, also viele Likes, viele Kommentare, begeisterte Leute, und dann hören sie auf. Dann denken sie sich, ach, wie gut, jetzt habe ich es geschafft, jetzt habe ich es einmal gemacht, muss ja nicht gerade jeden Tag. Und am nächsten Tag, ja, ich habe es ja, war ja erst vorgestern oder nach einer Woche, ja, es ist jetzt nur erst eine Woche her, also muss jetzt nicht sofort wieder, ich keine Ahnung, was sie denken, ne? Aber so oft beobachte ich das, dass sie dann nicht dranbleiben. Und wenn sie dranbleiben, die wenigen, die ich auch beobachten darf, Gott sei Dank, die dranbleiben, sich dann beginnen,
irgendwelche negativen Stories zu erzählen, weil dann der Response nicht mehr so groß und intensiv ist wie gerade am Anfang. Ne? Wenn die Leute begeistert sind, endlich zeigt sie sich. Ne? Juhu, Dann ja. wird die Kontinuität halt abgefragt. Ja, genau. Ja, was haben wir hier denn noch? Danke, dass ihr so schön mitmacht. Ist sehr großartig. Daniela sagt, ja genau, wir haben also den Punkt getroffen mit dem alten Muster, die Blockade. Birgit sagt, Birgit Katzer, willkommen. Es ist einfach genial, jemand an seiner Seite zu haben, nie mehr ohne. Ja, ich sage das auch. Ja, ich habe sogar mehrere Coaches. Ich empfehle immer, wenn man am Anfang ist, empfehle ich, nicht mehrere Coaches für ein Thema zu nehmen. Also nur ein Coach für das eine Thema, weil das macht sonst durcheinander. Aber wenn man sehr erfahren ist, kann man auch das managen. Ich habe 2 High-End-Coaches für mein Business. Die sind beide 8-stellig, große Idole für mich. Lerne von beiden komplett andere Dinge. Die haben, obwohl beide Female Entrepreneurs sind, Online-Entrepreneurs und voll rocken, sind sie komplett durch ihre Identität, durch ihre Echtheit, das müssen wir auch noch besprechen, durch ihr Auftreten, einzigartiges Auftreten, sind ganz andere Mentoren und ich kriege von beiden andere Energien und ich will keine missen. Ja. Kann ich dich gut verstehen. Ja. Ja. Also auch so, das ist ganz, ganz wichtig, nicht zum gleichen Thema 2, 3 zu haben, weil das ist zu viele Köche verderben den Brei da hinein. Ja? Und vor allem, ich glaube, dann kann auch ein bisschen bei dir selber entstehen, welchen Weg wähle ich denn jetzt? Ja, aber der sagt so oder wie auch immer und dann vermischt sich etwas. Aber mehrere zu haben, bei unterschiedlichen Themen oder da, wo du es einfach gerade brauchst. Ja, wo du einfach sagst, okay, da will ich die Unterstützung haben, ja, und das mich wer fördert oder dass wer da ist. Ich liebe das ja, dass ich einfach weiß, es ist jemand da. Wenn ich sage, okay, jetzt stehe ich an, jetzt weiß ich nicht weiter oder keine Ahnung, was halt dann passiert. Auch bei mir ist das Froschkonzert ganz laut, weißt du, ja? Quatschi. Ja. Dann sagen wir, okay, ja. Oder einfach nur einmal sich einmal fallen lassen, finde ich auch schön. Ja? Wo man sich vielleicht kurz auch wieder auftanken kann. Wo man sich selber sein kann. Also die eine Coachfrau, die weiß alles von mir. Und das ist aber auch sie, mit ihr habe ich privat Messenger gebucht. Ich habe gerade wieder festgestellt, dass ich seit 2 Wochen nichts mehr geschrieben habe. Es ist einfach okay. Und dann habe ich wieder Zeiten, wo es so intensiv ist. Und ich sage ihr auch immer wieder Danke, dass sie Zeuge meines Werdegangs ist, ne? Meiner Aufs und Abs. Sie nimmt mich, wie ich bin, sie glaubt an mich und hält mir diese Energie. Ja? Das ist auch ganz wichtig, finde ich, oder so schön, dieses sie glaubt an dich. Ja. Und das ist ja auch, du hast einen Zeugen, wie du so möchtest, der dabei ist und eben diesen Raum auch halten kann, der an dich glaubt oder sie oder er, ist ja egal. Ja, der dich halt begleitet. Und das ist doch, finde ich, so die nährende Energie. Ja, total. Ja. Also ich bezahle hauptsächlich dafür. Und weil in der Sichtbarkeit schon die Sympathie da war, die Glaubwürdigkeit, weil ich das, was ich sehe, was sie berichtet, was sie teilt, das mein Herz öffnet, das passiert alles in der Sichtbarkeit. Ja. Dann sind diese Dinge einfach schon geregelt dann. Ja. Magst du das da ansprechen, eben auch wegen der Echtheit, weil das ist ja um das, was es da geht. Ja. Ich glaube, es ist so ein Missverständnis entstanden in der Online-Welt. Die ist jetzt populärer geworden, ne? Gerade auch bei uns im deutschsprachigen Raum der letzten Jahren. Aber ich glaube, da ist ein bisschen ein Missverständnis entstanden im Sinne von Sichtbarkeit, weil man da Kunden gewinnen kann. Und wenn wir aus dem alten wirtschaftlichen Paradigma Kundengewinnung, Akquise rübernehmen, so, dann ist es, ich bin perfekt gestylt, ich habe den besten Ton drauf,
die Das beste Licht. das beste Licht und ja, nicht nachts nach 10, weil dann sieht man meine Tränensäcke. Genau. Weißt du, was ich meine? Das so mitnehmen, so dieses perfekt sein müssen, weil sonst will der Kunde dich nicht. Und der Kunde ist König und alles muss reibungslos sein. Dann ist irgendwie entstanden, dass dann Leute aus Versehen in der Sichtbarkeit Dinge präsentieren, die sie gar nicht echt sind. Oder dass sie nicht merken, dass die Zuseher oder die Idealkunden, die sie beobachten, das meinen könnten von ihnen. Ja? Dass sie so perfekt sind und dann sind sie enttäuscht, wenn sie es nicht sind. Ich weiß noch, ich hatte mal ein ganz krasses Erlebnis in einer der ersten Member-Angebote, wo ich war, bei einer meiner Coaches, schon viele Jahre her, 2016 war das. Mega, mega cooles Member-Angebot hatte sie, so einen Member-Bereich. Und da habe ich eine coole, selbstständige Kollegin kennengelernt und wir haben uns nur über das Porträtfoto gesehen, ne? Das eine Foto, das kleine. Wir haben uns nur so gekannt. Und dann haben wir es für Zoom abgemacht. Ein Zoom-Gespräch, ein Käffchen, so ein bisschen wie du und ich jetzt. Und ich bin fast vom Stuhl gekippt vor Schreck. Wirklich. Ich bin so erschrocken. Sie hat auf dem Bild, hatte sie die Haare sehr, sehr streng hochgenommen, sehr mondän gewirkt. Ne? Sie hatte ein Kostüm an und eine große Sonnenbrille, so wie heißt à la Romy Schneider. Ne? Genau. Also sie hat so gewirkt. Und im Zoom-Call wie ein Messi. Dauerwelle, die nicht gepflegt war, Pickel im Gesicht, ein fades, zerrissenes T-Shirt, hinten ein riesen Durcheinander mit ihrer Wäsche und also wirklich wie ein Messi. Ich bin so erschrocken, dass sie es bemerkt hat. Sie hat mich dann angesprochen drauf und ich musste mich entschuldigen, aber ich konnte ihr das nicht sagen. Und das Krasse ist, was meine ich mit echt sein? Ich meine jetzt nicht, dass sie den Messi nach draußen tragen soll. Ne? Aber hier kommt die Persönlichkeitsentwicklung ins Spiel in meinen Augen. Wenn wir damit arbeiten, wie wir wirken wollen, mit welchen Idealkunden wir arbeiten wollen, sprich, wen wir anziehen wollen, dann dürfen wir an uns selber arbeiten und hinschauen, inwiefern bin ich diese Version auch. Mhm. Warum will ich mit diesem Kunden arbeiten, mit diesem Style? Weil ich ihm diesem Style entsprechend etwas geben kann. Aber wenn ich ihm das geben kann und selber nicht lebe, dann predige ich Wasser und trinke Wein. Ne? Und hier kommt dieses Echtsein immer wieder von verschiedenen Seiten. Und damals, vor 4, 5 Jahren, konnte man so noch verkaufen. Die Menschen haben an das geglaubt. Das Shiny Object. Ne? Ja. Heute geht das nicht mehr. Heute geht das nicht mehr. Die Leute spüren, wenn etwas nicht kongruent ist, allein ist. Wir haben sogar jetzt in der letzten Masterclass in Sales Magie von horizontaler und vertikaler, ich sage es falsch, so horizontal und vertikale Kongruenz gesprochen. Ne? Also das heißt, dass wir nicht nur mit unserer Echtheit, mit unseren Zielen, mit unserer Mission verbunden sind und nicht mit der, die man meint, erwarten die Leute. Nicht einfach von Millionen sprechen, nur weil alle von Millionen sprechen. Das wäre nicht allein, ja, vertikal. Horizontal allein ist das, was ich vorhin angesprochen habe. Mir bewusst sein darüber, wen will ich anziehen, mit wem will ich arbeiten, was kann ich ihm geben und das, was ich ihm geben und empfehlen kann, mache ich das auch. Mhm. Bin ich kongruent? Bin ich echt? Und es geht auch darum, sich zu zeigen, das ist auch hübsch, das kann man auch noch mitgeben, mit der Bewusstheit über den Unterschied, was ist privat und was ist persönlich. Ich finde, Privates gehört nicht ins Netz.
aber das kann jeder selber entscheiden. Was aber für eine Sichtbarkeit, die verkauft, wichtig ist, ist das Persönliche. Ich möchte meine zukünftigen Coaches, meine Mentoren persönlich spüren können. Ich möchte sie erfassen, fühlen, spüren können. Ich möchte sehen, dass sie sich auf mich einlassen, dass sie mich sehen, dass sie mich verstehen. Kannst du da aber trotzdem ein Beispiel bringen, wie du unterscheidest zwischen privat und persönlich? Ja, was für dich privat wäre, wo du sagst, okay, das muss nicht sein. Und was ist der persönliche Aspekt dahinter? Ja, also für mich ist zum Beispiel alles tabu mit Fotos wollte schon sagen, von meinen Kindern. Ich habe ja keine. Dann ist es ganz easy, nicht privat zu sein. Nein, aber weißt du, was ich meine? Also abgesehen davon, was für Schindluderei getrieben wird mit Fotos von Kindern. Ich habe aber viele Kinder bei mir und für mich ist es sonnenklar, dass ich nichts von ihnen veröffentliche, wo man ihr Gesicht sieht oder irgendwie irgendwelche unbedeckten Körperstellen. Wenn, dann sind sie ein bisschen im Hintergrund oder unscharf. Und der Hauptausdruckspunkt auf dem Foto ist etwas von mir oder ein Gegenstand von mir, den ich zeigen möchte, zum Beispiel mein Cappuccino. Der sagt sehr viel über meine Persönlichkeit aus. Leute, die in meiner Energie sind, wissen, ich liebe Cappuccinos. Ja? Und ich genieße und zelebriere die und die kann ich in gefühlt 1000 Versionen fotografieren und mit verschiedensten, wie sagt man, Filtern arbeiten. Und das macht Spaß. Okay. Genau, ja. Das wäre zum Beispiel was Persönliches. Ne? Privat wäre, wenn ich mich im Nachthemd zeige, wie ich den Cappuccino mache. Zum Beispiel. Das ist nicht nötig, aber vielleicht passt es für jemand. Also ich will nicht sagen, privat ist ein No-Go. Wenn jemand spürt, ich möchte das, dann ist es auch echt. Die Echtheit ist immer das Wichtigste. Ne? Ja, genau. Wir haben hier noch was Schönes. Birgit schreibt, oh ja, es tut so gut, wenn man diesen Glauben an sich von außen auch reflektiert bekommt, auch wenn man ihn selbst manchmal anzweifelt und den Glauben an sich selbst sonst verlieren könnte. Ja, das tut gut. Wobei wirklich wichtig ist, immer mehr, also die nächsten Jahre werden wir das beobachten in der Sichtbarkeit, wenn der Glaube hier nicht wirklich sattelfest ist, können wir noch so posten, wir werden nicht gesehen. Ja. Ich denke, das ist die Zukunft oder passiert jetzt schon. Also das Experiment, was ich mache mit Facebook-Ads, das hat auch damit zu tun, weil ich einfach gespürt habe, schon vor 2 Jahren, und ich war da mehr in Panik als in Gelassenheit, dass sich Dinge verändern in Sichtbarkeit. Du hast es ja auch gesagt, so dieses, ich mag ja euren Ausdruck so würde es man ja bei uns nie formulieren, sich selber sein. Einfach sich selber sein. Im Prinzip, warte mal, wie man sagen, sei du selbst. Also irgendwie nur von der Reihenfolge irgendwie, aber sei einfach wie du bist oder so. Aber so sich selber sein, ich finde den Ausdruck total witzig. Also der macht bei mir immer so, im Kopf, ja. Aber es ist so, oder schön bist du hier oder so. Das ist immer so, ich denke mal, es ist einfach anders. Ja, von dem, aber dieses sich selber sein, eigentlich, wenn man denkt, es sollte ja das Einfachste sein, das Einfachste auf der Welt, das sei einfach so, wie du bist, weil das hört man dann auch ganz oft, ja, sei einfach so, wie du bist, dann bist du ja also perfekt, das Perfekte gibt es ja nicht, aber dann bist du einfach liebenswert oder charmant oder dann bist du einfach du und dann ist so diese Energie da und das strahlt rüber und fertig. Ja. Und dann ist es oft so eben dieses Gefallen wollen, was wir ja auch schon hatten, ja, und dann bist du nicht mehr echt. So würde ich das jetzt auch noch mitgeben, wenn du dann plötzlich versuchst, das allen recht zu machen. Ja? Oder kann ein Beispiel von mir nehmen. Ich liebe, also so wie du auch, Glitzer und Glamour. Ja, und ich tue das einfach gern. Das passt aber auch, aber ich würde das bezeichnen, also, das bin ich echt, weil das mag ich. Punkt. Also tue ich gern. Ja? Das ist oft so irgendwo, Glitzer.
Und in den Anfängen war es dann so, die ist mir zu, so ein bisschen, das ist zu viel. Oder das ist, oder dann war so, ja, aber in Wirklichkeit, wenn man mit dir spricht, bist du eh ganz normal. Wo ich gedacht habe, bin ich irgendwie sonst nicht normal. Also, wo man so anfängt, okay, was an dem ist nicht normal? Ja. Und so, dann habe ich das versucht wieder zu reduzieren. Und dann kommt der nächste, sagt, du bist so langweilig. Also mein Gott, das hört nie auf. Das hörte nie auf. Ja. Und ich habe gedacht, okay, aber was ist eigentlich meins? Also in dem Fall, wie tue ich es gern? Ja. Und das nimmt dann wieder den Druck raus, weil das ist dann bin ich entspannt. Aber weil ich eben das so rüberbringen kann oder so, wie es eben gerade ist oder für mich passt. Ja? Ja. Und nicht, hoffentlich wird das jetzt so gefallen, hoffentlich ist nicht zu viel Glitzer, hoffentlich bringe ich das Thema auf den Punkt, hoffentlich versteht das da jeder. Und dann ist eigentlich der ganze Zauber verloren. Weil dann ist man nur mehr mit hoffentlich beschäftigt. Und nicht mehr echt. Was Wichtiges, ne? Wenn man die Sichtbarkeit richtet an der Frage, wie wirkt es wohl? Oder wirke ich wohlwollend oder wirke ich positiv für die Kundenakquise? Das sind die falschen Fragen. Dann ist man zu sehr weg von sich und der eigenen Echtheit und zu sehr bereit, sich zu verkaufen im Sinne von sich anzupassen. Mhm. Und das funktioniert nicht mehr. Sondern lieber Experimente zu machen. Zum Beispiel, ich hatte auch so eine Experimentphase mit den Filtern, wo du gerade dieses Glitzerzeug erwähnst. Es gibt so coole Filter, gerade auch auf Instagram mit Glitzersachen. Und ja. Ich habe mich, ich glaube letztes Jahr war das, einige haben sich beschwert. Ich habe das eine oder andere E-Mail gekriegt, findest du nicht das lächerlich und du bist zu alt dafür? Nö. Ich hatte Spaß daran, mir hat es so gefallen. Eine Weile hat es auf der Facebook Live diesen Lippenstift von Estée Lauder gegeben. Ja, ich kann mich noch erinnern. Ja, der ist weg, gell? Ja. Mhm. So schade. Ich habe den geliebt. Und dann war gleichzeitig auch so eine Filter drauf, dass der Teint ein bisschen gepflegter gewirkt hat. Ich habe mich echt wie eine Zukunftsversion von mir gefühlt. Das hat mir so viel gegeben und ich habe es geliebt, damit Experimente zu machen. Ne? Ja. Und ich glaube, da ist es das Wichtigste, dass man nicht denkt, nee, was denken die, wenn ich einen Lippenstift habe? Oder wenn ich habe sonst nie einen Lippenstift, dann kennt man mich doch nicht. Es geht nicht darum, sich zu verbiegen für andere, sondern hier der Spaß. Das ist echt und persönlich sein. Ja? Mhm. Genau. Ja, also ich würde das auch noch sehen, diesen Fun-Faktor, den Spaß dabei zu haben. Ja, und ich glaube, dann bist du entspannt. Du musst auch die Freude dran haben. Und natürlich, sag ich mal, deine Kunden, Kundinnen, wie auch immer, natürlich schon im Auge, was brauchen die? Oder sagen wir in die Richtung, was kannst du ihnen geben? Auch verbunden sein. Oder du sagst es immer schön, nicht für die schon da sind oder für dein Umfeld oder irgendwie, sondern für die dich braucht. Ja. Ja? Und da eben so präsent zu sein, damit sie weiß, ja, hier möchte ich mehr erfahren, da kann ich was lernen, da kann ich was holen, da spüre ich die Energie, das ist meins. Und das ist so erleichternd, man muss nicht immer überlegen, ob man dann wirklich das Richtige sagt. Man ist einfach sich selber, wie der eigene Schnabel gewachsen ist. Sich selber. Einfach sich selber sein. Also, was Sie heute mitnehmen dürfen, alle, sei einfach sich selber. Sei sich selber. Mir kommt eine kleine Anekdote in den Sinn. Darf ich die noch bringen? Haben wir noch? Ja, wir sind erst eine Stunde dran. Ich weiß noch, ich habe ja 2015 diesen schweren Unfall gehabt mit dem Schädelhirntrauma und da habe ich monatelang ständig vergessen, was ich gerade gedacht habe oder gesprochen habe mit jemandem. Das war enormer Stress. Das heißt, ich habe keine Livestreams, keine Vorträge mehr gehalten. Ich habe nichts mehr so, ich konnte gar nicht. Ich konnte vielleicht einige Artikel schreiben und da hatte ich 3 Tage dran mit x Pausen und so. Auf jeden Fall habe ich dann beschlossen,
im November 2015, dass ich jetzt ein Jahr lang jede Woche einen Vortrag halte, entweder offline in meinem Rhetorikclub oder online als Webinar. Habe ich durchgezogen. Und da war auch das Thema wegen dem Hochdeutsch. Ne? Also da war ich auch kurz mit meinem Ego-Dings am Spielen, bin ich gut genug, kann wahrscheinlich nicht genug gut Hochdeutsch und die Deutschen verstehen mich nicht recht, die Österreicher verstehen mich offensichtlich irgendwie dann doch. Auf jeden Fall, genau, habe ich irgendwann mal entschieden, hallo, was ist eigentlich los? Seit wir in der Schule sind, die Schweizer, von der 1. Klasse her, reden wir Hochdeutsch, lernen das Hochdeutsch zu reden, du redest einfach Hochdeutsch, die verstehen dich schon, Punkt aus. Hatte ich mein erstes Webinar und dann habe ich das Feedback abgefragt, was die Perlen seien, und dann hat eine geschrieben, ich vergesse das nie mehr, die hat geschrieben, ach schon, das ist so schön, deinem Schweizerdeutsch zuzuhören. Und ich so, das ist nicht Schweizerdeutsch, das ist Hochdeutsch. Und dann habe ich das kapiert für euch alle, ne? Die Deutschen und die Österreicher aus den verschiedensten Dialekten und Schweizer Hochdeutsch sprechen zu hören, ist für euch auch nur wie ein Dialekt. Ja. Und das ist ja auch, ich sage das ja auch so schön, ich mag diesen Ausdruck so, wie war das immer? Gut zu sich selber schauen. Ja. Das haben wir gehört. Aha, das sagen wir so auch nicht, aber das ist so, es ist wirklich schön, so gut zu sich selber schauen. Das ist ein schöner Ausdruck. Man versteht es ja dann doch irgendwie. Doch irgendwie, ja. Und ich glaube, das ist das, was die Lady da gemeint hat. Das war für sie Sympathie. Ne? Das war ich habe High-End-Coaches, ich meine jetzt nicht die zwei, die ich vorhin erwähnt habe, die sprechen Englisch und es ist nicht ihre Muttersprache. Und manchmal merke ich es und manchmal merke ich es nicht, weil ich es auch nicht habe als Muttersprache, aber es ist sympathisch. Sie haben so einen Slang oder so einen Dialekt und das ist auch echt sein. Ja, stell dir vor, die würden sich da irgendwie zurückhalten, nur weil sie denken, okay, das klingt komisch. Ja. Wäre schade drum. Gar nicht, ja. Und das ist auch der Grund, warum man in der Sichtbarkeit sich zeigen kann. Es könnten jetzt 10 Ladies sein, die dieselbe Expertise haben. Wenn die sich sichtbar machen und das aufbauen, sind es ganz andere Energien und sie werden ganz andere Leute anziehen, selbst wenn sie dieselbe Zielgruppe haben, diese 10. Ja. Und das finde ich so schön. Das kann man online so kreieren. Man kann so schnell schöne Beziehungen aufbauen und einen eigenen Proof von der eigenen Expertise so zeigen, wie es sonst nirgends so schnell und so echt geht. Und es ist echt möglich. Wo viele halt von Fake reden, manche auch berechtigt leider, ist es aber auch echt möglich. Und dafür gehen wir, ja. Dafür sind wir da. Dafür sind wir da, ja. Jeden Tag. Jeden Tag, genau. Und das üben wir jetzt auch in der Visibility Masterclass. Du hast es vorhin schon erwähnt. Vielen, vielen Dank. Da sind wir 4,5 Wochen miteinander. Und es ist ganz interessant, die schon angemeldet sind total verschiedene Ausgangslagen. Ja? Solche Erfahrene wie du sind dabei. Solche, die schon selbstständig sind und noch nicht so getrauen in Sichtbarkeit und solche, die selbstständig werden wollen online und noch nicht sichtbar sind, solche, die sichtbar sind, wo es nicht funktioniert, das Verkaufen oder zu wenig gut. Wir haben wirklich die ganze Palette und das erfreut mein Herz. Das öffnet mein Herz, weil da kann ich Gas geben. Wir werden eine Challenge machen, natürlich, damit wirklich jeder sich committen kann, in die Tat zu kommen. Wir werden verschiedene Themen durchnehmen. Wir werden Blockaden entlarven, transformieren, heilen. Es gibt Hot Seats. Ich werde 1:1 Feedback geben, wer das möchte. Zu was auch immer in der Sichtbarkeit. Ja. Was auch immer man bringen möchte, was man getraut zu feedbacken lassen, werde ich feedbacken. Wir werden das Brand anschauen. Wie wirke ich? Wir haben gerade über Filter gesprochen, das gehört auch dazu. Diese unsichtbaren Botschaften, die den Leuten, unseren Idealkunden, uns erlauben,
eine Beziehung aufzubauen. Ja? Mhm. Lauter so coole Sachen, da habe ich Spaß. Ne? Und das möchte ich auch, dass wir in diesen 4,5 Wochen mindestens merken, es kann Spaß machen, ich kann eine sanfte, aber klare Strategie haben und dass man da einfach mal dran bleibt. Ja. Und ich glaube auch, so wie du sagst, auch also unterschiedliche Teilnehmerinnenkreis, ich finde es sehr gut, wenn es so durchmixt ist, weil man trotzdem immer voneinander auch lernen kann. Ja. Weil dann plötzlich auch so Themen aufpoppen, egal was, und sagst, merke ich dann bei mir, das geht auch in Resonanz, gut so, was da gelöst wird für mich mitgelöst. Ja, wenn die eine irgendwas Neues tut, und das habe ich noch nicht gedacht, kann wir auch nehmen. Also so, es muss nicht immer alle am gleichen Stand sein, sondern wenn es so durchmischt ist mehr Lernen, mehr Wachstum möglich. Ja? Und den Push hinten rein, das ist schon gut. Ich liebe halt auch, was du gerade sagst, ist möglich mit der Form in der Facebook-Gruppe. Ich liebe das. In einer geschlossenen Facebook-Gruppe, wo man sich sicher fühlt und wo die Resonanz dann aber dichter und intensiver ist. Und jede Teilnehmerin kann selber entscheiden, wie nah sie kommen möchte, mir zum Beispiel, in der Resonanz, im Feedback oder auch der Gruppe. Und sie kann aber auch selber entscheiden, wie intensiv und wie schnell sie vorwärts gehen möchte. Das finde ich, das haut mir immer wieder das Gehirn auf vor Begeisterung. Mindblowing heißt es auf Englisch. Mindblowing ist ja falsch. Ja, genau. Weil es so individuell freiheitsgesteuert ist und selbstbestimmend. Ja. Und trotzdem in diesem Container mache ich ganz klar wieder eine Grenze. Ich mache ein Ende. Nach 4,5 Wochen beenden wir das Seminar, weil ich will, dass die Leute in dieser Zeit in die Gänge kommen. Und jeder hat aber Zugang zu den Replays. Das werden wir kreieren dann, das ist kein Problem. Wir werden Module kriegen, wir werden Hotseats kriegen, auch spontane Zooms. Du kennst mich ja inzwischen. Ich spüre die Gruppenenergie oder auch einzelne und das holen wir ab. Wir gehen da tief, so tief wie jeder Einzelne erlaubt. Und das wird magisch. Also, magst du noch Hotseats? Hotseats? Ja. Weißt, kennst nicht? Nicht Schweizerdeutsch. Hotseats sind heiße Stühle im Sinne von, wenn jemand ein Coaching braucht, dann machen wir das vor allen. Also er kommt buchstäblich, kriegt er die Einladung auf die Bühne, auf den Stuhl, auf den Thron, auf den heißen Stuhl, Hot Seat. Und wir schauen da in die Tiefe, worum es geht und was wir transformieren und wie wir das konkret umsetzen möchten. Genau. Sehr schön. Ja, das ist, wie du sagst, auch immer sehr berührend, weil es immer auch mit allen in Resonanz geht. Das ist so interessant passiert. Ich habe es noch nie anders erlebt. Es passt immer für alle. Alle nehmen immer was mit. Ja. Die Visibility Masterclass übrigens, die könnt ihr auch über Tanja buchen. Also wenn ihr Tanja kennt, dann quatscht sie an für den Link. Die ist ja 1.222 €, 4,5 Wochen intensiv. Nachher hast du einen anderen Auftritt. Also wenn es dir das wert ist, vor allem wenn du sagst, ich gewinne meine Kunden online oder beabsichtige sie online zu gewinnen oder ich will das nächste Level hierzu betreten. Ich habe übrigens mein letztes Visibility-Training im Frühjahr gebucht, also ich bin da auch immer dran. Es hat einfach anders geheißen, aber genau, 1.222 und bis morgen 12 Uhr gibt es noch den Early Bird für 999. Lohnt sich also. Ja. Okay. Ihr könnt Tanja anschreiben oder mich anschreiben, schreibt eine PN. Das geht so, ihr klickt auf unser Foto, dann geht das Profil auf, dann kann man eine Nachricht senden, schreibt, ihr möchtet gerne den Link, dann senden wir den euch gerne zu und ihr könnt dann buchen. Genau, seid noch dabei. Sehr fein. Wann geht es nochmal los? Am Mittwoch? Genau, am Mittwochabend machen wir um 8:30 eine Eröffnungsparty und gibt dann schon erste
Nuggets an Inhalten, eine Aufgabe. Ich werde die Dinge erklären, wie sie laufen. Kann ich sehr empfehlen, an der Party dabei zu sein. Mit dem Lieblingsgetränk. Ja, genau. Wir stoßen an. Habe ich auch vergessen am Anfang. Das machen wir. Und die Erfahrung zeigt, wer von Beginn an gerade dabei ist und diese Eröffnungsenergie nimmt, der bleibt in der Regel auch drin. Ne? Und die anderen haben immer ein bisschen Mühe, hinken nach. Aber auch das ist möglich. Man kann im eigenen Zeitmanagement vorwärts gehen und immer mit den Replays und trotzdem mit der Gruppenenergie arbeiten. Das ist so genial mit Facebook, mit der Gruppe. Ja, lernt man auch schon viel mit, wie man damit umgehen kann. Ja, mega. Also ich liebe es. Im Moment bin ich so also ich sage mal fast süchtig nach diesen Masterclasses. Ich liebe die so. Mache ich immer wieder zu verschiedenen Themen mit verschiedenen Containern, sprich wie lange sie dauern, wie intensiv sie sind. Und das macht sehr, sehr Spaß. Genau. Ja, und du bist ja auch dabei. Ja, ich bin auch dabei. Gott, ich bin überall dabei. Ja, du bist immer dabei. Überall dabei. Okay. Wie ist es denn für dich? Freust du dich oder wie fühlst du dich? Natürlich freue ich mich. Ja, ich freue mich. Es ist auch immer ein Stück weit Aufregung dabei. Dann natürlich weiß ich, okay, parallel habe ich aber auch so ein bisschen Urlaub und so weiter. Aber ich werde das alles verbinden, ja, wie es gut passt. Und sagen wir einfach so, dieses Vertrauen ist da, dass hier wieder das genau Richtige im richtigen Zeitpunkt da sein wird, dass wieder was dazu fließt, was Neues kommt. Und vor allem ist ja auch, wie du sagst, es ist auch im Replay dann noch da und auch später nochmal zum Nachschauen. Und vor allem auch, es ist ja egal, wenn du es schon einmal gemacht hast, dann machst du noch einmal. Ist wieder ein neuer Aspekt dabei. Und beim dritten Mal ist wieder ein neuer dabei. Es ist so wie, weiß nicht, das ist wie ein Buch lesen. Jedes Mal, wenn du es liest, entdeckst du wieder was Neues oder verstehst die Passagen anders oder es kommt da ein Aha-Moment oder wenn du durch die Straßen läufst, immer wieder durch die gleichen. Wow, seit wann gibt es denn diese Dachgiebel da oben? Und die rennen schon, weiß nicht, wie viele Jahre da durch. Ja, genau. Nicht entdeckt. Woher kommt dieses Haus? Woher kommt dieses Haus? Und das steht dann schon seit 10 Jahren da. Genau, und also immer wieder auch was Neues rausholen. Also von dem her freue ich mich und bin natürlich auch neugierig an was da noch Neues kommt und was ich nutzen kann. Ja, großartig. Du bist ein großes Vorbild, gerade auch, weil du als Erfahrene auch immer wieder dich einlässt. Also mein Hut ist tatsächlich auch das, was ich empfehlen kann. Ich mache es auch immer wieder und es hält uns lebendig, es hält uns frisch, es hält uns am Puls der Zeit und somit sind wir auch immer sehr attraktiv für unsere Kunden. Also sehr, sehr cool. Ich freue mich. Ja, ihr Lieben, haben wir noch Fragen? Habt ihr noch eine Frage zum Thema Sichtbarkeit oder möchtet ihr noch was teilen mit uns? Dann bringt es jetzt. Ich sehe, wir haben noch einige neue Zuseherinnen. Hallo ihr Lieben, die Lucia, die Sabine, so schön. Großartig. Genau. Also, wie gesagt, zur Visibility Masterclass, ich würde sagen, wenn du spürst für dich, wow, das reizt mich, ich will da mindestens mal auf den Link klicken und mir die Checkout-Page anschauen, da ist noch einige Infos dazu. Oder vielleicht willst du auch 1-2 Worte mit der Tanja wechseln im Messenger, du kannst Tanja anschreiben, die ist auch gerne dafür da. Dann folge diesem Impuls. Ne? Wenn es öffnet, folge dem Impuls und du kriegst alles, was du brauchst und vertraue auch darauf. Genau. Ja, jetzt sehe ich gerade, das hat ganz lustige Untertitel, die ist jetzt vorneweg. Oh, lustig. Lustig, das Lustige, das Deutsch als meines. Aber ich glaube, dann hat man schon einen Spaß, selbst wenn man einen Ton nicht dabei hat und du siehst die Untertitel, die mit dabei sind und irgendwie so komisch laufen. Ist egal. Ja. Okay, ich sehe, es kommt nichts mehr. Ansonsten würden wir das im Nachhinein beantworten. Ihr kennt Tanja und mich vielleicht schon. Wir sind immer für euch da. Silvia bedankt sich. War sehr interessant. Ciao, gute Nacht, bis bald. Ja, danke, warst du da. Ciao, ciao. Ciao, ciao, ihr Lieben alle. Danke auch vorab oder im Nachhinein fürs Teilen. So schön. Und ja, vielleicht sehen wir die ein oder anderen dann in der Masterclass. Das wäre fein.
Das wäre Das schön. wäre fein. Und auch dir ganz herzlichen Dank, liebe Tanja. Immer wieder ein Vergnügen mit dir. Ja, danke schön. Immer Freude. Also ich habe mich schon total drauf gefreut. Sage ich auch vielen, vielen Dank.